Schon Anfang des 19. Jahrhunderts pilgerte der Zeller Landphysikus Paul Oberlechner mit Kranken zum Krimler Wasserfall. Der Arzt hatte von Einheimischen über wundersame Wirkungen gehört und er nahm sie ernst. Bei zahlreichen Krankheitsbildern beobachtete er Besserung. Unnachahmlich sind die Grade des Spritzbades in Krimml. Vom feinsten Staub des Wassers bis zum allgewaltigen Strom, vom lieblichen Lüftchen bis zum Sturmwind gibt es die verschiedensten Stufen der Stärke und Wirkung. Äußere Entzündungen würde der feine Staub, das kühle Lüftchen, das linde Spritzbad heilen. Gegen durch Kraftlosigkeit und Schwäche entstandene Schmerzen würde der starke Reiz des mächtigen Spritzbades helfen. Doktor, danke. Sie haben was bewirkt. Mehr als 200 Jahre waren diese Erkenntnisse vergessen, wurden belächelt, wahrscheinlich auch, weil die Pharmaindustrie mit den Gesundheitswirkungen von Wasserfällen kein Geschäft machen kann. Sie sind ortsgebunden, lassen sich nicht zu Pillen und Tinkturen verarbeiten. Für die Wissenschaft geht es nicht darum, an angeblich geheimnisvolle Kräfte der Wasserfälle zu glauben. Für sie geht es um Beweise. Ist es wirklich so, dass bei Wasserfällen winzige Teilchen herumschwirren, die elektrisch geladen sind und günstige Wirkungen auf die Atmungsorgane haben? Wirkt das nur für kurze Zeit oder ist das nachhaltig? Gibt es noch andere Wirkungen? Die Krimler Wasserfälle haben ein Einzugsgebiet von 110 Quadratkilometern mit 23 Gletschern. Je nach Jahreszeit führt der Bach zwischen 10 und 83 Kubikmeter Wasser pro Sekunde. Am meisten Wasser stürzt am Abend ins Tal, wenn das Schmelzwasser von den Gletschern den Wasserfall erreicht. Wissenschaftler der nach Paracelsus benannten privaten Medizinuniversität in Salzburg sind dem auf den Grund gegangen. Sie entschieden sich dafür, zunächst einen Test mit Mäusen zu machen. Das hat den Vorteil, dass alle Einbildungseffekte wegfallen, weil es Mäusen egal ist, ob sie an einem prachtvollen Wasserfall sind oder woanders, solange es genug zu fressen gibt. Für diesen ersten Test im Jahr 2006 wurden asthmakranke Mäuse eingesetzt, die nach einem mehrwöchigen Aufenthalt bei den Krimler Fällen im Labor untersucht wurden. Bei der Auswertung mit modernsten Untersuchungsmethoden zeigte sich, dass sich der Gesundheitszustand der Versuchstiere entscheidend verbessert hat. Nächster Schritt war ein 3-wöchiger Test bei einem Splashcamp mit 54 asthmakranken Kindern aus Österreich und Bosnien im Sommer 2007. Sie konnten kostenlos Urlaub in Krimml machen und aus einem umfangreichen Angebot an Freizeitmöglichkeiten wählen. Die eine Hälfte der Gruppe hielt sich täglich 1 Stunde beim Wasserfall auf, bei jedem Wetter. Und schon nach kurzer Zeit verspürten die Kinder deutliche Verbesserungen. Ja, durch die Luft vom Wasserfall finde ich, dass es mir jetzt besser geht. Also ich finde eigentlich durch den Wasserfall und durch das ganze Projekt finde ich eigentlich, mir geht es jetzt besser. Mir geht es auch besser, wie im Wasserfall. Hast du große Beschwerden gehabt? Nein, im letzten Jahr nicht. Im Jahr davor schon. Die andere Hälfte verbrachte die 3 Wochen als Kontrollgruppe ebenfalls in Krimml, nur der tägliche Besuch beim Wasserfall entfiel. Schlechtes Wetter zwischendurch konnte die gute Laune nicht trüben.
Dafür sorgten ein gemeinsames Freizeitprogramm und die Kinder selbst. Nach dem Splash Camp folgten monatelange Auswertungen im Labor. Wir wissen, dass der Krimmeler Wasserfall wirkt, wir wissen aber leider eigentlich noch nicht warum. Das heißt, also für uns ist eine ganz zentrale Frage, in den nächsten Monaten, jetzt in dieser Sommersaison 2008 herauszufinden, was der Wirkungsparameter ist, weil nur wenn wir den gut charakterisieren, können wir breitere Aussagen treffen, können das also unter Umständen auf andere Wasserfälle ausweiten, beziehungsweise natürlich, was auch eine Zielsetzung wäre, solche Sachen noch unter Laborbedingungen herzustellen. Was ist es nun, das möglicherweise am Wasserfall wirkt? Das hat der einer Tiroler Familie entstammende Physiknobelpreisträger Philipp Lenard intensiv untersucht. 1892 veröffentlichte er sein Werk über die Elektrizität der Wasserfälle, Erkenntnisse aus Forschungen an Wasserfällen, unter anderem im Land Salzburg. Lenard konnte nachweisen, dass fallende Wassertropfen elektrisch geladen sind und ihre Ladungen beim Aufprall auf ein Hindernis abgeben, unter anderem winzige Teilchen, die in die Umgebung entweichen. Sie sind es vermutlich, die die wohltuenden Wirkungen von Wasserfällen auslösen. Philipp Lenard nutzte auch Versuchsanordnungen, die es ihm ermöglichten, diese Wasserfalleffekte im Labor zu erforschen. Mit dem von ihm verwendeten Wasserfadengerät gelingt es, die elektrischen Ladungen der Wassertropfen zu sammeln, zu bündeln und ein elektrisches Spannungsfeld zu erzeugen. Im Dunkeln wird noch deutlicher sichtbar, dass der hauchdünne Wasserfaden auseinanderreißt und die winzigen Tröpfchen wie rasend um die aufgeladenen Teile des Gerätes tanzen. Hochspannung bis 20.000 Volt und mehr entsteht, genug, um eine Leuchtstoffröhre zum Flackern zu bringen. Ungleich stärker ist die Wirkung von Wasserfällen. Dort zeigt ein Messgerät eine Unzahl winziger elektrisch geladener Teilchen an. Es können 100.000 und mehr sein in einem einzigen Kubikzentimeter. Im Gegensatz zum Wasserfall sind es in den Städten bloß wenige hundert. Ein Grund für mangelndes Wohlbefinden und Krankheitsanfälligkeit in städtischen Wohnbereichen. Diese winzigen Teilchen oder Ionen schaffen ein elektrisches Reizklima mit Hochspannung, die aber völlig ungefährlich ist. Und diese winzigen Teilchen sind es also wohl, die im Körper entsprechende Reaktionen auslösen. Sie sind so klein, dass sie über Nase, Rachen und Luftröhre bis in die kleinsten Verästelungen der Lunge gelangen, bis in die Lungenbläschen. Die winzigen elektrischen Teilchen wirken als Muntermacher für den Putztrupp der Atmungsorgane, für die Flimmerhärchen, die wie ein wogendes Kornfeld eingeatmete Schadstoffe aus der Lunge entfernen. Sie beginnen unter dem Einfluss der Wasserfallelektrizität schneller zu schlagen. Fast ein Jahr ist schon seit den 3 Testwochen in Krimml vergangen. 2 der jungen Teilnehmer, begeisterte Fußballer, treffen wir bei unseren Dreharbeiten in Krimml wieder. Der Wasserfall übt natürlich eine große Faszination auf die Kinder aus. Und die beiden Buben bestätigen das, was die Wissenschaft mit ihren Untersuchungsmethoden herausgefunden hat. Dass es ihnen auch fast ein Jahr nach dem Splash Camp noch immer deutlich besser geht. Auf den kortisonhaltigen Asthmaspray können sie nach dem Aufenthalt beim Wasserfall weitgehend verzichten. Seitdem brauche ich jetzt nicht mehr so viel. Also ich habe mir jetzt fast bei jedem Fußball, also bei den meisten Fußballspielern mitgenommen und da habe ich nicht meistens gebraucht, aber jetzt brauche ich eigentlich nicht mehr. Ja, ich habe manchmal nicht mehr so hin. Und wenn ich ihn mal nicht genommen habe, dann hat es nach dem Spiel so ausgewirkt, dass ich schon gar keine Luft mehr gekriegt habe. Und jetzt nach dem Projekt habe ich nie mehr einen Spray genommen und es geht viel besser. Ich habe nie mehr einen Unfallschläger. Bei mir hat das sehr gut gewirkt. Bei mir ist das schon fast weg. Also mir geht es relativ schon wieder viel gut. Angetan von den Erfahrungen mit dem Naturheilmittel Wasserfall sind nicht nur die jungen Patienten, sondern auch die Eltern. Sie sind oft mit der Tatsache konfrontiert,
dass in der Familie das eine Kind Asthma hat und das andere nicht. Ja, mir ist aufgefallen, dass bei meinem Sohn das besser geworden ist. Also ich weiß jetzt nicht, ob es jetzt am Wasserfall gelegen ist oder nicht, aber uns kommt vor, dass es besser war das, beiden. Also meinem Sohn geht es besser und uns kommt auch vor, dass es besser war das. Hat er vorher auch schon Fußball gespielt oder erst nachher? Nein, vorher auch schon. Das liegt bei uns ja in der Familie. Nein, also vom Fußballerischen her geht es auch besser. Zuerst war er im Tor und jetzt kann er Gott sei Dank auch am Feld spielen. Was haben nun die Auswertungen der Blutuntersuchungen ergeben? Sie haben mehr als ein halbes Jahr gedauert und wurden in den Labors der nach Paracelsus benannten privaten Medizinischen Universität Salzburg durchgeführt, nach seriösen wissenschaftlichen Standards. Es ging ja nicht darum zu glauben, sondern nachzuweisen. Es zeigte sich zum einen, dass unter dem Einfluss der Wasserfallatmosphäre rascher schützende Eiweißstoffe produziert werden. Zum anderen stellte sich heraus, dass körpereigene Abwehrzellen angeregt werden. Und schließlich zeigte sich, dass der Anteil jener Zellen größer wird, die Überreaktionen der körpereigenen Abwehr dämpfen. Die Quintessenz ist, dass sich eine langanhaltende positive Veränderung eingestellt hat, spezifisch in der Wasserfallgruppe. Die Effekte am Anfang innerhalb der Camp-Zeitdauer über die 3 Wochen sind sehr ähnlich. Alle Kinder haben stark davon profitiert, sich im Krimml aufzuhalten. Aber, und das ist das Spannende daran, in der Nachhaltigkeit haben die Wasserfallkinder besonders stark davon profitiert. Und man sieht, wenn man hier im Labor das Ganze im Detail betrachtet, die Blutzellen analysiert, die DNA analysiert und auch wenn man komplexe Blutbilder erstellt, dass auch schon innerhalb der 3 Wochen eigentlich dann immunologische und biochemische Unterschiede sichtbar waren. Bei den asthmakranken Kindern hat sich somit Entscheidendes verbessert. Die Lungenfunktion allgemein, aber das Wichtigste, der Aufenthalt am Wasserfall hat ihre Situation grundlegend verändert. Wir konnten im Blutbild der Kinder beobachten, dass sich das ganze Immunsystem, das ganze Blutbild positiv verändert hat, in dem Sinne, dass sich das Immunsystem beruhigt hat. Diese allergische Entzündung, diese asthmatische Entzündung der Lunge hat sich sichtbar im Blutbild verändert, ist schwächer geworden am Wasserfall. Jetzt macht man das normalerweise medikamentös mit Cortison. Ja. Und kann man sagen, das ersetzt Cortison? In gewisser Art und Weise gibt es ganz, ganz starke Überschneidungen zwischen der Wirkungsweise von Cortison mit allen leider seinen Nebenwirkungen, das ist die Standardtherapie für Asthma. Wir induzieren ganz, ganz ähnliche Effekte, aber auf natürliche Art und Weise ohne diesen doch sehr, sehr starken Pharmazeutikum. Aber im Blutbild haben wir dieselbe Auswirkung. Das ist der Ursprung der Krimmler Wasserfälle. Sie werden aus dem obersten Stock Österreichs gespeist, den gletscherbedeckten 3000 an der Hohen Tauern. Das Schmelzwasser der Gletscher durchfließt zunächst über viele Kilometer das sanft fallende Krimmler Achental mit seinen malerischen Almflächen und faszinierenden Ausblicken in die Bergwelt. Dann sprudelt es wild schäumend über verschiedene Geländestufen talwärts, eine ideale Umgebung für die Bachforellen. An manchen Stellen sind auch die Spuren der Eiszeit zu sehen. Ein Gletschertopf, geformt beim Rückzug der Gletscher. Und schließlich kommt der spektakuläre Teil. In 3 Stufen stürzt das Wasser 380 Meter talwärts. Die Mächtigkeit der Krimmler Fälle schwankt je nach Wetter. Durchschnittlich sind es rund 2 Milliarden Liter pro Tag. Übers Jahr gesehen könnte der Zellersee einmal vollständig mit Wasser gefüllt werden. Fest einatmen und langsam und gleichmäßig ausatmen. 10 Sekunden, bis ich Stopp sage.
Die Wissenschaftler sind nun auf den Geschmack gekommen. Sie untersuchen nun auch mögliche andere Gesundheitswirkungen, die der Zeller Landphysikus Paul Oberlechner vor 200 Jahren mehr erahnt als gewusst hat. Die Messung, die wir jetzt gemacht haben, das war einerseits eine ganz normale Lungenfunktionsmessung, eine sogenannte Spirometrie, die abhängig vom Alter und vom Körpergewicht dann eben feststellt, wie gut der Einfluss von eurer Lunge noch benannt sein, was euer Lungenvolumen ist, die ausgeatmete Luft über die Zeit und andere wichtige Parameter. Die zweite Messung war ausgeatmetes Stickoxid, das ist ein Atemgas, das wird bei einer zum Beispiel allergischen Inflammation in der Lunge vermehrt von den Lungenzellen gebildet und gibt auch den Gesundheitszustand eurer Lunge wieder. Noch sind viele Fragen offen, wie etwa wie lange und über welchen Zeitraum man bei Wasserfällen bleiben muss, um eine nachhaltige Wirkung zu erzielen. Viele Fragen, denen die Wissenschaftler der Paracelsus-Universität noch auf den Grund gehen wollen, wie beispielsweise mit den Atemluftanalysen in Krimml. Die Lungenfunktion der Kinder, jetzt über alle Kinder statistisch betrachtet, hat sich am Wasserfall um 35% verbessert. In der Kontrollgruppe nicht ganz so stark, aber, und das ist das Tolle daran, selbst 2 Monate nach dem Asthma-Camp, das war im Oktober, haben wir, und wohlgemerkt nur in der Wasserfallgruppe, immer noch eine 30%ige bessere Lungenfunktion. Es gibt ein ganz besonders wichtiges Atemgas, das ist das Stickoxid in der Atemluft, und bei Asthmatikern ist das ganz, ganz stark erhöht. Das heißt also wirklich um sicher 100-200% höher als in der Normalbevölkerung und ein Maß für die allergische Entzündung der Lunge, und am Wasserfall hat sich das sehr, sehr stark um über 40% reduziert in den Kindern, wiederum über alle betrachtet. Ähnlich wasserreich wie Salzburg sind auch Tirol und Kärnten. Kommt man vom Großglockner, so fällt einem zunächst der Jungfernsprung auf. Dort fällt das Wasser mehr als 100 Meter frei herunter. Ein paar Kilometer weiter hat ein kleinerer Wasserfall die Aufmerksamkeit der Wissenschaftler geweckt, der Gartelfall in Großkirchheim. Auch dort haben die Wissenschaftler ihr Freiluftlabor eingerichtet und untersuchen alles, was Hinweise auf die Gesundheitswirkungen von Wasserfällen liefern kann. Gut machst du das, entspann dich, immer aufrechte Körperhaltung ein, ja, sehr gut. Weitere Versuchsreihen beim Gartelfall und in Krimml mit Krankenhauspersonal und Justizwachebeamtinnen sollen klären, ob sich schon ein Kurzaufenthalt bei Wasserfällen günstig gegen Berufs- und Alltagsstress auswirkt. Die Atemluftmessung wird dann fernab vom Wasserfall wiederholt, um einen Vergleichswert zu erhalten. Es ist eine große Chance für den Alpenraum. Wir haben sehr viele Wasserfälle. Wir wissen von den größten alpinen Wasserfällen, eben von den Krimmler Wasserfällen, dass sie diesen positiven Einfluss haben. Aber gerade hier der Gartelwasserfall wäre ein Repräsentant eines kleineren Wasserfalls mit einer geringeren Aerosolbildung. Und das ist etwas, was wir heuer im Sommer studieren wollen. Veranlasst und finanziell großzügig unterstützt werden all diese Forschungen von einem Unternehmen, das mit Wasserfällen eigentlich nichts unmittelbar zu tun hat, sondern eine Straße zwischen Salzburg und Kärnten betreibt und erhält. Die Großglockner Hochalpenstraßen AG, eine der größten Attraktionen im Nationalpark Hohe Tauern. Die GROHAG versteht sich als touristischer Leitbetrieb dieser Region. Die Wasserfälle sind das große oder eines der ganz großen touristischen Highlights des Nationalparks Hohe Tauern. Und es war daher für mich ganz naheliegend, als ich erkannt habe, dass es möglich sein sollte, diese seit alters her bekannte Gesundheitswirkung der Wasserfälle auch jetzt wissenschaftlich nachzuweisen, dass also dann die GROHAG das in die Hand nimmt und dass wir versuchen, diese wirklich touristisch wesentliche Aufgabe an uns zu ziehen. Das Thema Gesundheit ist ja im Tourismus eines der wichtigsten der kommenden Zeit und ich glaube, dass hier eine bedeutende Positionierung möglich sein wird. Die Krimmler Wasserfälle haben vor Jahrzehnten Begehrlichkeiten der Energiewirtschaft geweckt. Sie sollten einem Großkraftwerksprojekt zum Opfer fallen mit Restwassermenge für die Touristen.
Dass das nicht passieren konnte, ist einem ganz Großen der Salzburger Landesgeschichte zu verdanken. Er wies die Energiewirtschaft in die Schranken und rettete die letzten unberührten Tauernbäche. Auch der Vorstand der Tauernkraftwerke hat zur Kenntnis zu nehmen, dass er in unserem Land arbeitet, dass er unser Wasser in Angriff nehmen will, dass er sich daher auch unseren landespolitischen Zielsetzungen zu unterwerfen hat. Diese Weichenstellung zugunsten der Wasserfälle ermöglicht jetzt eine Energienutzung der anderen Art. Das ist eine Riesenchance nicht nur für Krimml, sondern für den gesamten Oberpinzgau. Und wir können auf dieser Rettung meines Vaters aufbauen. Es ist naturbelassen alles vorhanden und wir konnten durch die Studien feststellen, welche Kraft aus der Natur ausgeht und wie viel an Heilungsmöglichkeit wir für den asthmatischen Bereich anbieten können. Gerade in den städtischen Ballungszentren müssen wir leider feststellen, dass immer mehr Kinder unter asthmatischen Erkrankungen leiden. Und dort ist es ideal. Es ist der Wasserfall da, es ist über 1000 Meter gelegen und die Versuche, die Erprobungen, die Studien sind sehr, sehr ermutigend. Es scheint so zu sein, dass man dort nicht nur kurzfristige, sondern wirklich dauerhafte Heilerfolge erzielen kann. Altes medizinisches Wissen, vielleicht nur medizinisches Erahnen, wurde durch moderne Forschungsergebnisse eindrucksvoll bestätigt. Die imposanten Kaskaden der Krimmler-Fälle sind ein Hort der Gesundheit, können Atemwegserkrankungen zumindest lindern, wenn schon nicht ganz heilen. Sie sind nicht bloß ein faszinierendes Naturschauspiel inmitten der Prachtlandschaft des Nationalparks Hohe Tauern. Sie sind auch ein Naturheilmittel ohne Nebenwirkungen. Das allerdings bedingt auch sensiblen Umgang mit diesem Naturheilmittel.